Ich hatte, ich glaube, zwei oder drei Songs in meinen Playlisten. Ja, Blue Porsche auf jeden Fall. Den Moratz-Song auf jeden Fall. Und... Nein, das war der Song mit Young Huren, aber das war ja für Stickle. Das waren so meine drei Songs, die ich in letzter Zeit von ihm sehr oft gehört habe. Wir haben... Es ist halt schon eine Ansage, ne? 29 Songs! Ich meine, wir beschweren uns die ganze Zeit darüber, dass Songs einfach zu kurz sind. Songs, ne, Alben zu kurz sind und, und, und. Und jetzt kriegen wir hier einfach 29 Songs an den Kopf gebrettert, Alter. Das ist, das ist, das ist hart. Mal gucken, ob es sich zäh anfühlen wird oder ob es sich irgendwie too much anfühlen wird. Bin ich mal gespannt. Wir hatten, soweit ich mich erinnere, ich zähle nochmal nach, aber ich glaube, es waren zehn Singles, ne? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Okay, elf Singles haben wir sogar. In Ordnung. Okay, dann haben wir noch 18 Songs vor uns. Die Länge der Songs, ja, ich würde sagen, relativ normal. Aber es sind schon ein paar längere dabei. Knappe vier, fast vier Minuten. Über drei Minuten. Knappe drei Minuten. Über drei, über drei. Knappe drei. Über drei. Weil, also, man merkt schon, dass ich ein bisschen was mache. Also, es tut sich was, ne? Auch Kapo, der Song zum Beispiel, war ja auch über drei Minuten jetzt, der gestern rauskam. Ne, heute rauskam. Wir haben ja heute Freitag. Okay, dann würde ich sagen, wir haben, glaube ich, kein Musikvideo mehr, ne? Was? Okay, wir haben ein zweites Intro. DLS, DLS hat, glaube ich, sehr, sehr viel auf diesem Album produziert. Nike Tess ist auch in der Produktion gewesen. Okay, dann haben wir noch ein zweiter. Ich liebe die Beats zurzeit. Wir haben bei Boondog einen absolut geilen Beat gehabt. Wir haben generell, wir haben so geile Beats in letzter Zeit, Mann. So, jetzt abgesehen von, ich sag mal, was, ne, so standardmäßig die ganze Zeit rauskommt. Oh. International die Skills. Ey, ja, ja, kann er ganz klar sagen, Alter. Oh, was für ein Intro. Ah, warum, warum, warum nicht das als Intro rausbringen? Also als Release-Single. Hätte ich irgendwie mehr gefühlt, Mann. Fuck. Und da, ich glaube, nächste Woche Donnerstag geht sogar die Tour los, oder? Ist das das erste Konzert in Köln? Ist das das erste Konzert in Köln? Äh, Seductive Tour. Äh, Langsys Arena. Ja, 20 Uhr nächste Woche Donnerstag. Ich werde auch am Start sein. Denn ich hab es mir verdient. Viel Hass, Hunger, Tränen. Gott sei Dank blieb ich nicht stehen. Ja, baby. Boah, ich will den Übergang mal eben lassen. Ich will den Übergang mal eben lassen. Kommt da ein Übergang? Ich liebe es, Alter. Was für ein schöner Vibe. Sehr dankbar von den Lyrics her. Sehr. Okay, kein wirklicher Übergang. Ähm, ja, ich würde sagen so, dass, äh, Typische klingt jetzt auch wieder scheiße, ne? Aber wieder dieses, ich komm halt von unten, ne? Mag sein, ich find das sehr verständnisvoll im Sinne von, mag sein, dass dein Weg schwerer war oder sonst was, ne? Aber das sag ich ja auch jedes Mal, ne? Ähm, es, jeder hat seinen Hustle, ne? Und der Hustle von jemand anderem ist nicht weniger wert oder so, ne? Es geht im Endeffekt nur darum, dass wir alle aus dieser Scheiße rauskommen, einfach und, ne? Und einfach gegenseitig auch gönnen, so. Ich glaube, das ist auch nochmal, nochmal wichtig. Ist dann so ein Beat gebaut, Mann! Okay, wir gehen in den nächsten Song. DTMS. DLS, LNK und A-Bit Nasser. Okay, let's go. Mh. Boah, ist schon ein böser Beat, Mann. Holy. Boah, ich find die Stimmlage richtig assi. So richtig, boah. Finde ich geil. Muss ich sagen, die Stimmlage gefällt mir richtig gut. Der Beat ist ekelhaft, Alter. Also, ekelhaft positiv, ne? Okay. Komm, sei meine Prinzessin. Deine Traumfrau, meine Side-Sheet. In Louis Vuitton, many girls, wenn ich auftauch. Deine Traumfrau, meine Side-Sheet. Baby, Blue, Porsche, komm mit High-Speed. Beide sind mal mit mir, meine Augen, sorgt für Aufsehen. Den auf 4.10, alles Bad-Beats. Jetzt am Tisch mit Models, die verdammt gut aussehen. Und es kann auch sein, dass dein Baby mit mir ist. Deine Sorge hat manieren. Denn Loco ist ein Gentleman auf Rea. Du musst runterkommen, chillen, denn wir sind paar Levels too high. Shit, komm nicht zu nah, Kopf ist kaputt. Bisschen verrückt, doch bleib Gentleman. Intelligent, Tisch voll mit Girls. Weit aus der Welt, give a fuck, was du denkst. Zu viel Money, necklace ist grenz, ich hab noch mehr bestellt. Halbe Million ungefähr, nur für Juveler. Mein Life, ein Movie, ich seh noch kein End. Bin ein Level zu groß, spiele nicht in deiner Scheiß-League. Deine Traumfrau, meine Side-Sheet. Umgeben von G's, ja, mein Leben, mein Spielfilm. Teure Hotel, Champagne und die Nacht vergeht. Komm, sei meine Prinzess, deine Traumfrau, meine Side-Sheet. Mein Leben, traum meine Girls, wenn ich auftauch. Ey, ich musste den gerade direkt in die Playliste machen, weil ich muss sagen, ich hab Luciano so noch nie gehört. Ich sag euch ganz ehrlich, DTMS heißt, was war das? Achso, ja, ja, deine Traumfrau, meine Side-Sheet. Ich hab den so noch nie gehört. Ich find den Beat brutal. Ich find den ganzen Vibe brutal. Das ist irgendwie mal so eine andere Flex-Seite von ihm, hab ich das Gefühl. Zumindest so von der Stimmlage her. Und vom, boah, der Beat halt auch, ne? Gerade eben, wo keine Drums mehr waren, nur noch so die Kick mitgeballert hat. Dann kam irgendwie so ein Geräusch von rechts durch. Der Beat ist halt auch komplett zink. Aber das ist schon wieder eine Minute. Wie lange geht der Song? Ach, Bruder. Der ist jetzt der kürzeste von allen, oder was? Was ist das für eine 808, Mann? Die klingt wie die 808, die man noch ein bisschen, ich sag mal, boosten kann und dann so für Rage oder so benutzt, ne? Okay, okay, okay. Den mochte ich, den mochte ich. Den will ich nochmal hören. Mal gucken, was danach so meine Meinung wird. Aber den fand ich geil, muss ich sagen. So, wir sind hier bei DLS, Mikuda und SJB. Wir haben hier Oma Lay. 2 Minuten 43. 3 Minuten 43. Uh. Uh. You need another fight, my girl. Willst du dir doch die Distance-Song? You need another fight, my girl. Ich will zu dir, babe, doch die Distance-Song. You need another fight, my girl. Willst du dir doch die Distance-Song? Ah, das ist für den Sommer? You need another fight, my girl. Ich will zu dir, babe, doch die Distance-Song-Song. Was für ein Vibe? Ja, okay, another Vibe. Okay, okay, hab ich ja. Ja, für den Sommer. Let's go, Alter. Lion-Vibes. Ja, Sommer-Vibes einfach, Mann. Tell me when the deal is coming. When the London bridges burning. Burning for you. Tip one for me. Tip one for all. Tip one for us. Step one. We gotta wanna see you talking. You know every single night coming. Oh. Ey, ich sag's euch, ne, dieses Jahr, ich hoffe noch mehr Künstler gehen so in so eine, ich will nicht, ich, Amapiano, muss ich sagen, kann ich nicht mehr hören. Das hat Peter Fox für mich irgendwie versaut, keine Ahnung. Aber so Afro ist einfach so schön, Mann. So Afro gemischt mit Dancehall-Vibes und alles so. Ja, wir hatten, wie gesagt, bei Icon hatten wir Le Malat und Saint, die absolut damit herausgestochen sind, weil sie einfach auch diese Richtung gegangen ist. Geil. Ist geil, Mann. Für den Sommer absolut geil. Oh, you need another vibe, my girl. Cause when I see, I see myself. I've been around for too, too long. And I know what's up. And I'll tell you what. You need another vibe, my girl. Willst du dir doch die Distance strong? You need another vibe, my girl. Ich will zu dir, babe. Ach so, äh, bei Rap La Rue, stimmt. You need another vibe, my girl. Willst du dir doch die Distance strong? You need another vibe, my girl. Ich will zu dir, babe. Du hast natürlich recht, ne? Das war bei Rap La Rue nicht eigentlich. Distance strong. Nur mit dir fühl ich mich frei. Flieg mit dir bis nach London. Hab hier in meinem Herz ein Platz für dich. Babe, vergiss das nicht. Another vibe, mein Babe. Bin jeden Tag im anderen Film, vergess das nicht. Trotzdem, babe, vermiss ich dich, du bleibst, mein Girl. Freu für you wie Soulja, wie im Prison Fight. You need another vibe, my girl. Hi, girl. Wir hatten letztens bei dem, ich glaube, Jazz-Sieg-Album war das, ne? Da hatten wir auch darüber geredet, wen könnte man sich vorstellen bei diesen ganzen Bailey-Funk, Brazil-Funk-Sachen, die er macht, Afro etc. Welcher Künstler international könnte irgendwie passen? Ich finde, er könnte auch in Bombe passen, Alter. Das könnte so gut auch... Connection, habt ihr gesehen, gestern oder vorgestern Insta-Stories, Jazz-Sieg und Luciano im Studio gewesen. Endlich, Alter. Wird auch Zeit, dass da endlich mal ein richtiger Banger kommt, ne? First Class Seat fliegen weg, my Girl. Oh, you need another vibe, my Girl. Baby, the connection's wrong. Mein Herz, er hat einen Platz für dich. Einen First Class Seat fliegen weg, my Girl. Jall. Ah, diese Stimme. Manila, no Weight is burning. One, they're gone for you, take one for me, take one for her, take one for us, take one. You need another vibe, my Girl. Willst du dir doch die Distance strong? You need another vibe, my Girl. Ich will zu dir, Babe, doch die Distance strong? Ich will zu dir, doch die Distanz strong. Das ist so geil, Alter. Diese Stimme, Mann. Die Welt ist besessen von Hunger und Neid. Ich glaube, wir haben jetzt schon in den Songs so viele verschiedene Arten von seiner Stimme, ja, Flow nicht, aber Stimmlage und so weiter gehört, ne? Habe ich selten so oft hintereinander gehört. Dieses tiefe, kratzige, jetzt das... Okay, okay. Soldier Boss. We will so ein Boss sein, wenn du nicht Soldier Boss. Was sagst du? Bis jetzt kein Drill? Hören wir irgendwie gerade was anderes? Hör mal auf, die Hi-Hat. Boah, ist das chillig, Mann. Achso, nochmal. Sorry, sorry. Das ist Drill. Also das ist schon Drill, ne? Das ist halt jetzt nur kein Straßendrill oder weiß ich nicht was, ne? Sondern das ist eher, eher weibiger, chilliger Drill, ne? So auf ganz, also wirklich auf ganz entspannt, Alter. Ich find's nice bis jetzt. Schöner Song. Wie willst du ein Boss sein, wenn du nie Soldier warst? Wie willst du ein Boss sein, wenn du nie Soldier warst? Living my best life, I have no time, ey. Living my best life, I have no time, ey. Jetzt sind nicht mehr nur einzelne Worte oder so Englisch, sondern ganze Sätze. Let's go. Kollege hat's vorgemacht, ne? Wie willst du ein Boss sein, wenn du nie Soldier warst? Wie willst du ein Boss sein, wenn du nie Soldier warst? Mein Handy ist öfter besetzt, hab keine Zeit. Für mein Kalender mit noch einem Projekt. Denke zu weit. Das ist der Grund, dass Schoesteam Block live heute Millionen reinholen. Living my best life, sitz in South France, puto genieß white wine. Alles dir damals gewünscht. Alles hier heute, Schoesteam Block live, heute Millionen reinholen. Living my best life, sitz in South France, puto genieß white wine. Chill in South France, puto genieß white wine. Das ist gerade next level, Alter. Living my best life, sitz in South France, puto genieß white wine. Alles dir damals gewünscht. Aber wie viele Sprachen kann man in eine Zeile packen, ey? Wann denkt Papa Platte? Ich fühl, mein Life war kompliziert, brother, we have pain. Vom Schlafen bekomm kein Cash, bemerk, dass es nicht mehr. Frieden beginnt zu machen. Die Welt ist besessen von Hunger und Neid, ey. Klop an dein Inneres, bro, alles kommt mit der Zeit, ey. Wie willst du ein Boss sein, wenn du nie Soldier warst? Was? Wie willst du ein Boss sein, wenn du nie Soldier warst? Living my best life, I have no time, ey. Komm mit nem Jet dann in South France, baby, vergess dein Freund. Wie willst du ein Boss sein, wenn du nie Soldier warst? Wie willst du ein Boss sein, wenn du nie Soldier warst? Boah, sehr, sehr, sehr entspannt, ne? Holy. Könnte ich mir auch vorstellen, nochmal zu hören. Let's try. Let's try. Ja, ich freu mich gerade über alles, was irgendwie nicht Straßendrill ist. Das ist so ein bisschen, was ich meine. Ich freu mich gerade so, keine Ahnung. Okay, Made in 2K haben wir hier als Produzenten. Young and dangerous. Can nobody handle us? Okay. Yeah, I'm at Trix. Young and dangerous. Blöte von damals, sie hassen, doch heute am Arsch. Young and dangerous. Sofort wird deine Nummer blockiert. Blot, blot, blot. Komm mich nicht mit deiner Negativ-Energie an. Big, bis sie. Business, hol mir noch mehr. Schlaffe die Nacht nicht viel für mein Business. Bleib wach. Young and dangerous, my bro. Young and dangerous, my bro. Ich glaube, das ist genau das, was die Leute meinen. Weil theoretisch könntest du da jetzt einfach so ein Drillbeat drunter machen. Und es klingt vom Rap und vom Flow und so weiter, als wäre es ein Drillsong, oder? Ich glaube, das könnte man gemeint haben. Ich muss sagen, ich finde es gerade irgendwie nicht so spannend, ehrlich gesagt. Es ballert nicht so, wie es, glaube ich, irgendwie gewollt ist, habe ich das Gefühl. Er ist halt voller Energie. Wie gesagt, wir haben sehr viele Stimmlagen von ihm auf dem Album schon gehört. Aber ich finde, das ist gerade so, vielleicht schon zu oft diesen Style gehört. Sie reden doch, pücken sich runter von mir. Ich hab, du weißt, dass ich mit Energie komm. Schwarz, trinke ich auf einer Jagd. Doch, ich bleib immer der gleiche Block. Ne Ruach, du mir. Jeder vom Team macht Milch. Glaub mir, ein anderer Film. Deshalb rede nicht viel. Du, King, top. Fit, hab die Brust gepusht. Top. Schickst weiter um mich rum. Trotz, heb neuner im Riptum-Dum. Kommt vom Blocker, doch dreh nicht rum. Ich weiß nicht, ist nicht meins. Ist gar nicht meins, ne? Also, wie er, weiß ich nicht, wie er flowt, wie er betont, wie, weiß ich nicht. Nee, ist gar, erster Song, wo ich sagen würde, ist gar nicht meins. Ne, ne. Daher... Ah... Okay, dann kommen wir direkt zum... Okay. So, featuring Nemz. Aus dem Song bekannt für mich. Okay. Mua! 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 Ich muss sagen, ich bin leider nicht mehr so der größte UK-Hörer. Ich hab leider, leider das Gefühl, was wahrscheinlich viele auch bei, zum Beispiel Luciano, etc. Ich hab das Gefühl, es klingt für mich halt alles immer gleich. So, dieses immer... ...ne? Dieser Akzent, dieser, dieser Britische... Dann immer... Age zum Beispiel... Da fand ich den Beat, glaube ich, einfach auch nochmal interessanter, so. Aber sonst kann ich mit... Ich kann mit UK einfach nun... Eigentlich gar nichts mehr, leider, anfangen. Zurzeit zumindest. Nein, nein, Dele, Produzenten stehen fast immer sogar bei Dingens mit drin. Aber das heißt nichts, nein, nein. Wieder schöner Beat, schöner Beat. UK-Künstler flowen gefühlt immer gleich. Ja, wie gesagt, ich will das nicht behaupten, weil wahrscheinlich ist es nicht so, aber es fühlt sich so an. Nein, deswegen bin ich halt zum Beispiel, ja, höre ich halt einfach nicht nach. Du vergisst dein Ex jetzt, denn Loco liebt dich more. Pretty woman, bisschen dirty, ja, Loco liebt dich more. Sie will Konzert zu mir backstage. Sie kommt zu sechs, alles Top Ten, Girls, Blond, Black und Prinett direkt aus meinem Land. Baby, geil, ja. Attack, have protection für dich, mein Baby, geil, ja. Nimm deine Hand, bin dein Gentleman, ich komm, ich bin ihm. Komm her, ich zeig dir Love, verwirne dich auf meinen Marmortisch. Liebe dich in meinem Penthouse, Babe, und Red Wine sorgt für den Dirty Tag. Und jetzt ist also der Rotwein, ja, der für den Dirty Tag verantwortlich ist. Vorher war es der White Wine. Man merkt, man merkt, er ist in anderen Szenen jetzt unterwegs. Das hört man, ganz klar. Also da wird auch eher Wein getrunken. Ich muss sagen, ich finde den Beat schön. Thematik finde ich leider nicht spannend. Rest leider auch nicht so wirklich. Ist jetzt auch nicht so meins, würde ich sagen. Aber ist, finde ich jetzt nicht schlecht im Sinne von Scheiße oder so. Auf dem Beat würde Lucio, oh, oh. Ja, irgendwie sowas, ne. Lucio, Gola. Gibt so ein paar, ja. Ja, klar. Giuliano, haben wir gestern Nacht schon. Der Beat ist echt schön, Mann. Aber man darf jetzt wieder nicht vergessen, das Album heißt Seductive. Okay. Dass es so ein bisschen sexier wird und auch, ne, für die Mädels, sag ich mal, ist, glaube ich, ja, sollte einem schon bewusst sein, sag ich mal, bei den, ähm, bei den, bei dem Titel, ne, bei dem Titel. Okay, I'll see you then, babe. Alter, stell dir einfach mal vor, bei jedem verdammten Song ist dein Voice-Check im Outro, Alter. Boah, das muss auch so ein Feeling sein, ne. Hat DLS verdient, Mann. Okay. Also Beat fand ich sehr, sehr schön, muss ich sagen. Aber den Rest konnte ich jetzt nicht so viel anfangen mit. Okay, dann machen wir mal weiter. Ich, ich bin auch der Meinung zum Beispiel bei Jazzyk, ne. Also nach dem Album, meiner Meinung nach, muss er auch ein bisschen einen draufsetzen. Äh, es war so ein bisschen, ich freue mich, ich mag Songs, ne, aber es war schon sehr irgendwann monoton. Gerade so diese Brazil-Funk-Beats, jedes Mal, ne, bam, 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 so. War irgendwie nicht mehr so spannend. Und ich finde, ähm, dass Jazzyk zum Beispiel dieses Jahr auf jeden Fall noch einen draufsetzen muss. Und, ja, so ist es halt bei solchen sexy Songs. Das ist Geschmackssache, ne. Entweder man mag's oder man mag's nicht so. Keine Ahnung. Ähm, Facts. Okay, gehen wir mal rein. Oh, Gennaro, ein Ding bis jetzt nur, ne. Gennaro und Ghana. Und, wer ist denn Max Zwell? Wer ist denn Max Zwell? Wer ist das denn? So, ich werde Kana- Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Das ist ein Facts, ja, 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 ey, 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 ja, ja. I'm on my best, bro. Buddy, Nordic gibt hat. Hinten im Jeep, juicy die Lips. Auf der Rückbank von meiner Ass. Welle, Parking, Parking, Lapp. Frenchness, Nagelang. Oh mein Schuss mit Confidence. Mischen zu dein scharfer Touch. Oh mein Gott. Baby, deine Hips und Curvy. Baby, deine Hips und... Ja, ihr kracht's aber mal richtig, ne? Hoch. Okay, aber da muss ich sagen, das fand ich geil gemacht. Ich fand die Melodie geil, ich fand's geil, wie er da gesungen hat. Und das war ein geiler Skit. Ich muss sagen, ich find den Skit oder dieses gerade ein bisschen besser als, ähm, ja, wollte ich gerade sagen, als heute Nacht bei Summer Jam das Peitschen, äh, das Peitschenschnalzen am Ende. Das fand ich ganz weird, Alter. Das fand ich bei Weitem weirder als das hier. Von daher, ähm, fand ich gut. Aber ich sag trotzdem, ehrlich, muss ich sagen, äh, also, ich glaub nicht, dass ich, dass ich das bei, egal, egal, scheiß drauf. Egal, egal. Hört sich an wie Love Line EP. Äh, die Love Line EP. Äh, also, da, also, keine Ahnung. Also, das sind halt so Sachen, wo ich immer sage, so, ja, ich glaube, das Konzept dahinter ist einfach, weibliche Fans sind einfach stärkere Fans. Es ist einfach so. Kaufen mehr Sachen, hören Sachen mehr, und, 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 ne? Und ich glaube, da gibt es halt einfach bei jedem Künstler immer mal, ich will, keine Ahnung, ob es eine Phase ist oder so, äh, wo dann halt wirklich voll in die Richtung gegangen wird. Aber zum Beispiel bei Bones ist ja klar, dass er jetzt wieder komplett in eine andere Richtung geht, ne? Also, von daher, und ich, wie gesagt, das Album hier heißt Seductive. Ähm, das ist die Thematik von dem Album. Also, von daher macht das halt schon Sinn, ne? So. Boah, jetzt, wenn ich mich, oh, jetzt, wer mit dem Oh mein Gott, wer weitergegangen, das wäre geil gewesen. Oh mein Gott, bin ich, boah, aber dann geht er wieder in diese Standardstimmlage gerade, ne? Oh mein Gott, ja. Baby, deine Hips und Curvy. Ah, da hätte ich gerne weiter was in diesem Dingens gehört. Oh mein Gott, du bist für den Stress noch dirty. Pussy fly like heavy. Brother, sie ist ne Hardy, ja. Ich muss sagen, für diese Richtung, finde ich, bisher ist das der beste Song. Finde ich. Also, ne, so sexuell. Sexual. Die Aura, sie macht sie blub. Ist nichts Neues, dass mal so in diesem Zusammenhang benutzt wurde. R'n'B-Künstler haben gerne Tropfen mal als Snare oder Clap benutzt. R'Caddy zum Beispiel. Geil. Young-Kaffa-Kütschige-Fendi haben wir schon gehört, ja. Also, ich sag mal so, außer dieses, ja, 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 ich kann nix damit anfangen, keine Ahnung, was das ist. So, äh, außerdem, äh, außerdem, muss ich sagen, finde ich vom Ding her bisher das Stärkste in diese Richtung. Gerade diese wirklichen Details, die da drin sind, ne, ob jetzt so ein Klatschen oder halt, ne, dieser Wassertropfen, finde ich, finde ich cool. Der Beat hat was. Ja, ja, dieses, ja, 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 geht, das ist, ich versteh's nicht. Vielleicht kurz, wär's cool gewesen, aber finde ich auch too much. Ja. Den, den, den. Okay, Fries Corleone. Kennen wir auch aus dem Eurovision-Song. Aber sonst hab ich natürlich, ja, ich muss mir echt mal mehr anhören, Alter. Schlimm, schlimm. Haaland. Mensch, den Namen hab ich ja in letzter Zeit sehr selten gesehen. DLS und Spat haben das produziert. Okay. Kommt noch die Reaction zu Icke. Jaja, kommt noch, kommt noch, kommt noch. Kommt. Ist noch gesperrt, leider. Oh, ist das was Härteres wieder? Ja. Ja. Don't be ballad. Score für die Squadra score. Attack, Haaland. Haaland. Original Parry Connect. Extendo Clip in den Vollblacktyp, über die Kommandang. Mentane Legend wie Eto Fist. Für mich seit damals ein Blocker wie in einem Krieg. Immer noch gegen das System Fistepul. Löwe will immer, mein Papa kommt aus Afri. Gucke nur hoch, denn ich lass nicht los, wenn er voll kommt Hunger der Street, der ist in mir drin und er bleibt ein Teil meiner Person Innerlich tot, doch behalt Hoffnung, denn ich kenn mein Ziel, ich will mehr holen Immer noch G, doch ich hab Vision, also puto, vermehre die Million Konto gedeckt, fahre Porsche, GT, Fabi-Shark-Blue Friday in Paris mit Freeze, Lamborghini mit Ringdorf Too many Baddies am Table, Attraktion Weiter im Live Highscore, ne Legend, wie alt du fies Ich muss sagen, mein Highlight ist gerade irgendwie die Hook Ich weiß nicht warum, ich find die Ballade übertrieben Es ist Drill, ja, aber irgendwie find ich's gerade nicht Standard Ich mein, man hört diese Rhythmik von der Hi-Hat, ne, dieses Tück, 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 Tück So, das ist halt wieder so super prägnant Ähm, aber die Hook find ich irgendwie geil, muss ich sagen Mit dem Rest weiß ich noch nicht, ob ich warm werde So, ich, wie gesagt, Drill ist für mich gerade keine Keine Privatoption, sag ich jetzt einfach mal ganz doof Also ich hör's einfach nicht, ich hör's nicht Ludo, Dankeschön für deine neun Monate Der zweite jetzt auf dem, auf dem Album, der Ne, warte, warte Niska hat, glaub ich, Luciano gesagt, ne Luciano Und ich glaub, er sagt das ein bisschen mehr Luciano Lu, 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 Wild Ludo, Dankeschön Luciano Partai Ich bin seit 90 Jahren nach der Abdeckten. Ich versuche ich als 90 Jahre. Ich bin aus 90 Jahren. Ich bin in der Fallen als Englisch. Burberry wie ein großer Vater anglisch. Ich bin in den Rappen wie ein Auto. Ich bin in der Abdeckte. Großte Arbeckte wie Davis. Wie York City wie Davis. Zuckuck, ich bin ganz klein. Ich bin in der perfekte, ich bin an Auto. 48h, ich bin ich in den Motorrad. Ich bin in den Rampen. Ich bin in den Rampen. Nee, nicht mal ihn finde ich gerade spannend da drauf, muss ich leider, leider sagen. Ich bin kein Drillhörer, ich glaube, da brauche ich nicht jedes Mal sagen, ist nicht meins, aber ich glaube, wenn dann mal wieder einer kommt, freue ich mich übelst, ne, wenn der ballert. Aber, nee. Haaland. Die Huck ist trotzdem geil. Wisst ihr, wann der Punkt bei mir war, dass ich Drill einfach nicht mehr konnte? Kontra K, Summertime Sadness. Ich glaube, das war für mich der Punkt, wo ich dann für mich, glaube ich, einfach raus war. Ach nee, ja, und natürlich Helene Fischer und Shirin David, ne, dass die von Atemlos die Version auf Drill gemacht haben. Da muss ich sagen, da war für mich einfach, ich weiß es nicht, es war für mich, war für mich durch das Thema irgendwie. Egal wie Straße und weiß ich nicht was. Ich weiß nicht, ich kann es einfach nicht mehr wirklich, wirklich genießen, so habe ich das Gefühl. Von daher habe ich keine Meinung dazu. Äh, Bracelet van Cleef. Van Cleef. Van Cleef. DLS alleine. Bracelet van Cleef. Okay. Ah! Slow down, I just wanna get to know you. Äh, das ist ein Sample von Bobby Valentino. Oh, geil, gejobbt. PJ, so groß verhackt, Flugmodus, bin auf Vacation. Dirty Sex, apartment, nice Paris-Location. Immer noch da für dich, Vibes in Private Mansion. Bracelet van Cleef, Lederjacket, so wie Dancer. Denn ich fly, PJs, mein Leben so crazy. An mich geglaubt, mein Bruder, Amelia. Gott sei Dank, mein Life so heaven. Delica Press, mein Glas Champagne, babe. Über mein Bett, die Sterne Rotation. Hammer my best on God. Kürzen so viel im Chat. Ladies so viel, doch sei kein Face. Leben wie ein Dream. Riss so freeze. Hop in ass glass. Nightlife breathe. Boah, ich muss jetzt einfach ehrlich sagen, direkt, ne? Ich kann nicht jedes Mal dasselbe zu Drill sagen, so. Ich finde das Sample saugeil. Ist auch sehr, sehr schön. Sehr, sehr schön gejobbt und alles, ne? Ja, von der Thematik her ist es halt einfach wieder für die Girls und es ist wieder Drill. Es ist halt, eigentlich, kann ich eigentlich skippen. Ist halt gar nicht meins. Also wie gesagt, ich höre kurz rein so. Kann sein, dass es mich trotzdem flasht, ne? Aber ist nicht meins. Na, ist nett. Ist leider auch nicht meins. Ist auch nicht meins. Willkommen zu Sfera ist bei Ebasta und Uzi. Sehr geil. Freue ich mich sehr drauf. Das letzte von Uzi war tatsächlich das Album, das wir gehört hatten. Und da war einer der, meiner Meinung nach, besten UFO-Parts seit langem zu hören. Fand ich zumindest. Und Sfera Ebasta, mit dem hatten wir ja schon den Song von Luciano Orange. Und der war hart. Der hat Spaß gemacht. Ich würde sagen, ich habe große Hoffnungen. DLS und Spad. Warte mal, war das jetzt wieder bei dem oder was? Ah ja. Okay. Das ist schon mal eine geile Richtung. SUVs, ja. Es ist wieder Drill. Okay, aber könnte härter sein. Oh boy, bitte talk and shit. Oh boy, bitte talk and shit. Oh boy, finally rich. Cook, healthy, decay my shit. El Chavo, idmanda. Kardeşlerimiz icrahta. Yönetim ortayun, huan matta. Kaliteli sülteyum, diaratta. Konserlerim, kliplerim kaos. Asşamleyim, bebekleyim paos. Tätik deniz söker bizim Chavos. Abilerim istanbuldan babos. Amsterdam da ge, selgün kapsalon. Selim fit değil, boru pantolon. Bizkonusma. Je öfter ich es höre, ne, desto mehr bin ich langsam der Meinung, dass türkischer Rap fucking underrated ist. Ich weiß nicht, ne. Ich verstehe nie auch nur ein Wort, aber ob es jetzt zum Beispiel Uzi ist oder, oder ich weiß gar nicht, wen wir noch. SL hatten wir ja auch noch. Dann hatten wir bei Champions League hatten wir ja auch noch einen Türken dabei. So, ja, türkischer Rap ist hart. Wirklich. Die haben Wörter, die flown so geil und die klingen einfach geil, finde ich. So, das finde ich, das finde ich spannend gerade. Den Rest leider nicht so, Mann. Oh, das klingt echt, als wäre ich so ein Drill-Hater, ne. Das Ding ist halt einfach, mich holt davon nichts mehr ab, so ehrlich gesagt, leider. Ne, das ist das Ding. So, ich finde immer noch diese Rhythmik von Drill immer noch sehr einzigartig und an sich sehr geil so. Ah, irgendwie, irgendwie, ich dachte jetzt mit dem Sample könnte es irgendwie ein bisschen besonderer sein. Weiß ich nicht, wie ich es sagen soll. Kein Plan. Aber Uzi geht hart. Ich steile, wie ich die. Ich bin einfach, dass ich die Waffen wahre, ich habe. Und wenn ich ein Böner ranco, ist, wenn ich nichts mehr, um ein Böner rein, wie ich das. Dill-Dill-Dill-All-Star. Ich bin ein Böner, das Problem, Big Band. Ich bin auch noch eine Döne, aber ich kann nicht so hau. Ich bin kein Geld, war mir für die raser, und kann die zu Menschen. Ich bin kein Geld für die Frau. Ich würde es nicht zum Kriegen. Ich bin meine Mann, ich bin nicht, wo die Weltnreie fangen. Ich bin, bis zum Arsch, ich bin nicht zum gemeißen. Wenn du arbeitest ist, bin ich unterwegs, kann mich jetzt nicht so gut sein. So, ich glaube wenn, ich von diesen Mist schuhe. Hey, meine auch! Klar nicht, DTMS war der erste Song direkt, den ich bei mir in die Playliste gemacht hab. Fand den hart, Alter. Richtig hart. So das Ding ist, ich glaube, dass so eine Hook mit Drill und so weiter, als Feature bei anderen irgendwie immer noch ballern wird. Und man wird immer sagen, ey, das ist sein Genre, das ist sein Ding. Egal, mit wem er irgendwie sowas macht oder sonst was. Aber so auf Albumlänge, muss ich sagen, bin ich einfach drüber. Ich will aber Sphäre noch hören. Ich glaube, Sphäre hat sich auch gedacht, ey, ich hab keinen Bock jetzt ein Standard-Drill-Part abzuliefern. Und mach lieber sowas. Ist was anderes, ist Abwechslung. Wie gesagt, also Usi und Sphäre bringen auf jeden Fall Abwechslung rein. Aber es ändert nichts am Ding, ne? Finde ich jetzt leider. Hi, Foxy. Hi, Wait. Also ich muss ehrlich sagen, es wird gerade echt weniger. Am Anfang, also die drei Songs, DTMS, Another Vibe und Soldier mit HH fand ich echt gut. Bars Afrik. Okay, da bin ich jetzt. Da bin ich jetzt. Da liegt meine Hoffnung. Da hab ich Bock drauf, Alter. Okay. Bars Afrik. DLS und Spat wieder am Start. Okay, let's go. Orientalisch gemischt mit Straßensounds. Hört ihr das im Hintergrund schon so eine Dingens-Gitarre zu hören? Gemischt mit so einer Geige oder Streichern, die so ein bisschen Straße... Geil. Okay. Orientalisch mit Dingens. Ganz ehrlich, danke. Ehrlich jetzt. Sonst hätte ich jetzt gedacht, fuck, jetzt haben wir wieder so'n Standard-Einstieg in Drill, ne? Komm mit der Beat-Bug. Ich hab nichts gesagt. Ich hab nichts gesagt. Ich hab nichts gesagt. Ah, ich sag einfach, ey, Herrgott, ich bin durch. Ich bin, ihr merkt, ihr merkt, ich bin komplett verloren. Verloren bin ich. Weil ich mich freue. Passiert. Passiert. Geile Stimme. Geiler Flow. Passiert. Wer rappt? Wer rappt von Hood Black? Ich glaube nicht das ganze Team, oder? Scheiß dran. Super-Effensiv-Kauf in Matel, denn ich smoget kein Gas. Cool in den Mat. Elite-Show auf die Partik bezahlen. Afrik. Loco Black. Traffic, Coco, Lieferflex. Ostafrikanischer Bandit. Ständige Aufsichts von Soko im Nike-Tech. Einschluss wegen CCTV. Freispruch wünsche ich wie meinen G. Live-Bugs-Shotdown mit Energie. Ein Fuchs-Tribbel-Candamerie. Bring deine PP. Fertig hätte. Hammer um ne Rolex. Poshka. Diese Stimme. Ah. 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 Ist das Mali? Wer war das nochmal mit dieser Stimme? Ach, das war Musa. Ja komm, das M ist schonmal richtig. Perfekt. Poshka. Mein rasches Tanja. Mein hotes Juicy. Ein echter Bartmann. Mach mit den Movies. Du bist so cool. Please, kauf mir ne Ozi. Rein in den Duvi. Kauf ein bei Louis. Sie faked die Lächeln. Sie ist ne Batpi. Kommt viel besessen. Wenn nicht Schirazi. Jojo Armani. Roll in Ferrari. Trico Cavani. Kontakt in Paris. Ich sag Hands-up, alter. Bester Drill-Song bis jetzt. Bester Drill-Song. Die anderen sind mir, haben mich einfach nicht gecatcht direkt, muss ich sagen. Der macht Spaß zu hören. Der macht wirklich von Anfang bis Ende. Bis jetzt macht der Spaß zu hören, finde ich. Und wie gesagt, ich sag nochmal Danke, dass die Hook nicht direkt am Anfang ist. Sag ich euch so wie es ist. Das hat schon, das hat bei mir im Kopf schon viel ausgemacht, finde ich. Charisma strong. Bet my team. Militant push up. Big team. You want to go. Bruder. Pains of Africa. Play no banks. Charisma strong. Bet my team. Militant push up. Super expensive, baby. Forgive me. Devil fucked up. Cool in the mat. Elite show. Auf die Plattik bezahlen. Super expensive. Koff im Matzade. Ich smoke kein Gas. Cool in the mat. Ich fand Musa hart. Ich fand Musa hart, Alter. Boah, wie der da reinkam und durchgeflowt hat. Boah, fand ich hart. Okay, schöner. Schöner Kontrast zu den anderen Songs, muss ich ganz ehrlich sagen. Also zu den ganzen, äh, zu den ganzen Ladies Songs, sag ich jetzt einfach mal. Ähm, oder nennen wir es einfach Sexy Songs, okay? Ist ja nicht unbedingt nur. Ähm, finde ich, finde ich es eine gute Abwechslung. Und ich muss sagen, so vom Ding her, es ist einfach irgendwo mal was anderes. Ich weiß nicht, weil so viele Leute da sind, so viele verschiedene Styles, so viele verschiedene Stimmen. Ähm, ich glaube, das macht auch sehr, sehr viel aus, ne? Ja, Mann. Okay, würde ich definitiv als, äh, Favorite, ähm, Drill, Drill-Song vom Album bis jetzt nehmen, so. Danach kommt mein, ich glaube sogar Favorite, würde ich sagen, Familia. Ich glaube, ich glaube, das war mein Favorite. Ich bin halt riesen Monat-Fan, ne? Ich freue mich. Diese Woche kommt, glaube ich, sogar noch ein neuer Song, ist der vielleicht schon draußen, mit Troby zusammen. Da freue ich mich drauf. Ey, ich will gleich auf jeden Fall wissen, welche Songs eure Favorites sind, ne? Vom Album. Da, da bin ich gerade echt auch gespannt. Okay, Big Dreams, DLS und Drift Boy. Okay. Ist das 50? Wait, wait. Me, nigga. By myself. Was? Was? Shabab macht nen Song mit Morat? I do what the fuck I want it. In der Prisi im Ritz-Karten bin ich Resident. Baby, lies die Zeit davon, der Patik Philipp. Wie Rick was nur auf Yachten für Tequila-Shots. Charter 50 Meter, Boot auf Mykonos. Ich lebe das Leben wirklich von dem Rapper reden. 20 Girls zum Dinner, guck ich, lass mich sehen. Anderer Kreis bewegt mich international. Schon lange Bluthings in meinen DMs drin. Italian Models, Maledives. Ich red nicht, guck, du siehst es in meinem Insta-Feed. Die größte Wasserwille auf der ganzen Insel. Guck, mein Big Bad-Gal in Dessous am Cushing. Zu viel Klasse, wie ich mich bewege. Deshalb antwortet die Traumfrau auf mein Emoji. Oder Fleisch und viel Dom P. Komm an mein Table, Baby, pull up on me. Mein Life ein Movie, Baby, every day. Music ist mein Vitamin. Flieg zum Dinner mit bei Girls bis nach New York. In After Death auf Form in Tera Ibiza. B&S Club, Meeting in Dubai. Ich hab gerade einfach gar nicht Pause gedrückt, weil es einfach echt was anderes wieder ist zu dem ganzen Drillzeug. Das tut gerade richtig gut. Der Bass brettert einfach durchgehend durch. Die Snare ist so warm, knallt aber richtig schön. Das Klavier klingt manchmal irgendwie schief, aber geil. Das macht so einen mysteriösen Vibe irgendwie aus, hab ich das Gefühl. Und darüber so ein bisschen Real Talk. Schöner Song. Entspannt. Die VJs finanzieren sich nicht von selbst. Deshalb blicken Immobilien mein Geld. Ich finde, der Text hat ganz gut zusammengefasst, bei welcher Phase er jetzt einfach ist. Genau das, worüber wir davor geredet haben. Er ist halt nicht mehr der Hustler an der Ecke vom Späti, sondern Altweißweintrinker. Ich hätte nicht gedacht, so einen Beat irgendwie auf dem Album zu haben. Das habe ich irgendwie nicht mit gerechnet. Multimillionär, glaub mir, Multimillionär. Alles self-made, Pull-Up ist so Millionär. Rapper buchen Mädels von ner Agency. Mein Postfach auf Insta ist ne Agency. Italien, USA, UK, España. Que rico, mam, guapa. Im Bagatell, im Seitenhemd. Du siehst mich mit ner Autorash von Popmodels. Hundertzwanzigtausend für ne Woche für ein Haus in Beverly Hills. Tatt ist draußen hier in Beverly Hills. Wie arm wir sind. Wir sind alle so arm, Junge. Was erzählt der da? Junge. Irgendwie, irgendwie geil. Irgendwie geil. Hundertzwanzigtausend für ne Woche für ein Haus in Beverly Hills. Klar. Tatt ist draußen hier in Beverly Hills. Klar. Loko gut connect in Beverly Hills. Wirklich was ganz eigenes. Das Klavier. Dan Dan. Beautiful dream world. Ey, warum könnte ich mir auf dem Beat gerade auch irgendwie so 50 und The Game oder sowas vorstellen? Andersrum mit diesem Klavier im Hintergrund hat es irgendwie Kanye West Vibes. Keine Ahnung. Ganz gemischte Gefühle bei dem Ding. Ja, was für ein Beat, man. DLS, please tell my Bernie. Der lässt natürlich. Nee, das kann aber nicht stimmen. Das kann aber nicht stimmen. Weil, soweit ich das gehört hatte bei Icon, sollen ja zwei Weltstars, genau, die 10 Millionen Hörer irgendwie sowas haben. Aber eine ist weiblich. Eine weiblich, eine männlich. So, so wurde das im Stream gesagt. Schönes Ding. Mal was ganz, ganz anderes, Alter. Sehr, sehr interessant. Würde ich gerne nochmal in einer gemütlichen Nachtsession im Auto hören. Darling. Okay. Für wen DLS so produziert? Ich glaube bei Reezy haben wir den öfter mal gelesen. War das auch Kalim? Bin mir gerade nicht sicher. Ja, irgendwie sowas so in diese Richtung. DLS, Joe Stanley und Pilgrim. Okay. Darling. Ist das Brasil-Funk? Es ist schon spät, mein Darling. Weib mal Frank Sinatra. Sie will nicht gehen. Sie wartet. Nimm noch ein Glas zu Laie. Streit-Toxy. No more. Anrufe von deinem Ex. No more. No more. Denn bei mir bist du safe, mein Darling. Chauffeur. Fähr vor. Ja. Hol dich heute noch da. Vor einem Kalimant. Diese Ad-Libs. Diese Ad-Libs machen mich fertig, Alter. Oh, ja. Mhhh. Denn bei mir bist du safe, mein Darling. Chauffeur. Fähr vor. Ja. Hol dich heute noch da. Ja. Fahr in dem Kalimant Truck. Und weiß sie, dir ist viel Platz. Gib mir die Hand. Gib mir Vertrauen. Komm. Bei mir bist du safe. Denn ich bin not. Like. Damn. Ich zeig dir ne andere Welt. Sind aufm Boot, auf Kurs vom Licht. Liebe in Südfrankreich. Alles okay. Reservier ein Tisch. Benefit Babe, wenn du mit mir bist. Weißwein bringt der Sommelier. Ja. Füße. Ja. Ja. Ey. Das ist immer echt. Ey. Ey, da jetzt ein Jazzyk Feature oder so drauf? Das wär geil, Alter. Da jetzt Jazzyk drauf? Ey, ich muss sagen, wie gesagt, dieses Standard-Brasil-Funk find ich halt einfach echt nicht mehr spannend. Gerade bei Jazzyk, so. Aber das klingt irgendwie, irgendwie nice. Keine Ahnung. Crazy. Vision, dankeschön. Ja, Mann, sehr, sehr krass. DLS, überall im Outro hörst du seinen Voice-Tag. So verdient man wirklich. Also ich muss auch sagen, die Produktionen sind lecker. Wirklich lecker. So bei den Drill-Sachen, wie gesagt, bin ich eher raus. Aber die anderen Sachen, lecker. Sind auf dem Boot, auf Kurs vom Licht. Liebe in Südfrankreich. Alles okay, reservier einen Tisch. Benefit, babe, wenn du mit mir bist. Weiß, wein bringt der Sommelier. Ja, ich muss sagen, ich muss sagen, ich muss sagen, ich finde die Bongo super nice, ne? Super schön. Ey, Daybreak, dankeschön für deine 42 Monate. Vielen, vielen Dank, Mann. Ähm, ich muss sagen, ich finde es schön. So von der Thematik her, ja, ist eher jetzt noch nichts für mich so, aber der Rest gefällt mir. Ich finde halt auch, dass die Drums so abgehen. Ich glaube, irgendwer hatte gerade geschrieben, irgendwie passiert es zu viel oder so. Also, ich finde, das ist halt ein schöner Kontrast zu ihm selber halt, weil er singt halt die ganze Zeit relativ atmosphärisch etc. Und ich finde, da kann ruhig in den Drums ein bisschen mehr passieren. Also, das finde ich jetzt nicht durcheinander oder chaotisch oder so. Ich halte nicht los, oh ja. Girl, vergess die Zeit, oh ja. Es ist schon spät, mein Darling. Weim auf Frank Sinatra. Sie will nicht gehen, sie wartet. Nimm noch ein Glas zu leihen. Streit, talk, sing. No more. Anrufe von deinem Ex. No more. No more. Denn bei mir bist du safe, mein Darling. Lauf, mein Darling. Denn bei mir bist du safe, mein Darling. Schön. Vom Sound her sehr schönes Ding gewesen. Okay. Das klingt aber eins zu eins von den Drums her wie... Oh, Fifty? When it pours, it rains. Come here, when it rains. When it rains, it pours, glaube ich. Ja, ich glaube, when it rains, it... Boah, warte, warte, warte. When it rains... War das nicht das? Lecker, Alter, lecker. Wo ist es da? Nur einen Ticken schneller. Ey, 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 ey. Die Betonung erinnert mich auch an 50. Ich weiß nicht, was das war, aber hatte der nicht so seductive? War das bei Candy Shop im Intro oder irgendwie sowas? Wo hat der das? So seductive. 50. Er weiß es nicht mehr. Ayo Technology? Nee. War das bei Candy Shop? Ja, daran erinnert mich das. Ja, Mann. Schon wieder fertig. Seductive. Seductive. Schade, dass das so kurz geht. Mann, warum nur so kurz? Bro, was sind das für geile Beats da drauf, Mann. Wir kommen endlich mal wieder zu einem Raff-Song, wo irgendwas mit Straße im Titel ist. Boah, ich glaube, da könnte man auch, da könnte man auch, warte mal, Raff Camorra. Wenn man mal, Street. Also es gibt die Street, Vergessen nie die Street, Kinder der Streets, Strada. So, das sind jetzt nur die Songs, die hier waren, ne? Strada, es gibt noch viel mehr. Es gibt noch viel mehr. Es gibt noch viel, viel mehr. Das sind nicht alle. Okay, Kinder der Streets. Kalle. Oh Mann, ey. Das ist halt wieder dieser Bamba-Effekt bei mir, ne? Wenn ich das nur so laut höre, diese Rhythmik, Alter, da habe ich direkt so Flashbacks. Von da, wo die Sonne nicht scheint. Hi, Westenkopf. Einfach bis zum Tod. Mein Dad hat es immer gesagt. Steiniger Weg, doch beherrscht deinen Kopf und behalb dein Herz. Immer noch zu, wenn ich schaff, denn der Brustkorb drückt. Gebt nicht auf, du gesporn mein Thron, will die März zurück. Einfach bis zum Tod. Ich komm vom Blocker, der Schmerz, ja, ist immer noch da. Die Tage vergehen, doch die Narben, sie bleiben tief auf meiner Soul. Mit Hunger gelernt, doch noch immer geprägt, ist es tief in meinem Kopf. Wir sind anders als hier, gefangen im inneren Seelen vom Block. Kann öfter nachts nicht schlafen, viel zu viel im Leben. Von Leid und Tränen gesehen, Kopf ist voller Dämonen. Fehlt mich schwer, an Liebe zu glauben. Bleib mein Kind vom Block, Bro, egal was heute passiert. Was passiert ist, Bruder, nicht mehr normal. CD Street Team macht mich emotional. Okay, jetzt einfach Jersey. Das war es aber noch nicht, oder? Ich würde sagen, so vom Stil her und so weiter, wieder dieses Filmische so ein bisschen. So dieses hart-atmosphärische, was wir auch bei Time zum Beispiel hatten. Da hatte mir DLS erzählt, die hatten einfach Bock drauf. Geht so ein bisschen in die Richtung von den Drums her. Ein bisschen mehr wie, wie gesagt, wie Bamba, so gerade mit der Bongo da im Hintergrund. Ähm, ich sag ehrlich, Drill, ich enthalte mich. Ich enthalte mich. Zumindest war da gerade ein kleiner Switch, ne, zu Jersey. Man hat die Kick gehört, man hat die Schnipster gehört und da war Raff auch kurz zu hören, ne. Aber ich glaub, da müsste, da müsste noch ein Part kommen, oder? Ja, zurück, einfach bis zum Tor. Bin ein Kind der Peripherie. Nie Respekt vor der Soziplin. Große Pläne wie Ribéry. Man applaudiert, bevor ich durchspiel. Herr Ragucci, wollen sie Klaffer? So tief wie Mann aus der Bourgeoisie. So tief wie der Brabus immer MG. Eigene MX, eigener Fefe. Eigene scharfe Waffe im Safe. Dieser Text Realität, nicht was die Diesel-Rapper erzählen. Hab Respekt vor Moabit. Wie so wie bei uns Street, für mich Routine. Gleiche Blicke durch die Retina. Gleiche Klinge in der Blue Gina. Boah, das klingt bei Raff immer so stilvoll, ne. Wie der die Sachen ausspricht und so weiter. Ja. Gleiche Blicke durch die Retina. Gleiche Klinge in der Blue Gina. Durch die Retina. In der Blue Gina. So geil, wie die Meinungen auseinander gehen, ne. Und unsere Kinder fahren ab, weil wir sind, was wir waren. Straight off block. Von damals Gefühle verloren. Wir sind, wer wir sind. Immer noch Kinder der Street. Von kleinen geliebt. Und heute mit Herzen beschenkt. Ich weiß, wo ich herkomm. Von da, wo die Sonne nicht scheint. Kämpfer bis zum Tod. Mein Dad hat es immer gesagt. Steiniger Weg, doch beherrscht deinen Kopf und behalt dein Herz. Immer noch zu wenig scharf, denn der Brustkorb rückt. Gebt nicht auf, du gesporn mein Ton. Will dir mehr zurück, einfach bis zum Tod. Boah, wie motivierend, Alter. Wie motivierend. Ich muss sagen, diese Mischung aus den Lyrics zusammen mit dem Beat, finde ich halt echt schön, ne. Luciano wird langsam zum neuen Kontrakat, zum neuen Motivationstrainer, ne. Erinnert an Time. Ja, das meinte ich ja gerade, ne. Die haben ja schon mal so einen orchestralischen Drill-Song gehabt. Ich muss sagen, ich fand die Hook jetzt nicht so spannend. Ich fand, das war jetzt eher so eine Luciano-Drill-Hook. Ich finde eher, dass der ganze Inhalt gemischt mit dem Instrumental, finde ich, gut funktioniert hat. Aber wie gesagt, ich kann keinen Drill mehr hören. Ich kann es nicht. Ich kann es nicht. Keine Chance. Alfaillette. Oh, was war denn jetzt nochmal Alfaillette? Ach, das war der Ehemann. War das der Mann von Lady Di, dem das Dingens auch gehörte? Der Familie? Der Familie, der das Harrods gehörte? Dodi. Genau, genau. Lafayette. Alfaillette, genau. Oder war das Lafayette? Alfaillette? Ich habe keine Ahnung. Das ist das Einzige, was mir jetzt einfällt, was in diese Richtung geht. DLS! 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 DLS, please stop, I'm burning. Yeah. Yeah. DLS, please stop, I'm burning on me, flows the net, look at the switch, flow brutal, herkunft gleich, from the ends. Brother, versuch nicht herzukommen. Komm nicht ran, nicht zu nah an die Squad. Glaub mir, bruh, hier sind Levels, higher class, like Alfa Yen. Brother, brother, don't talk like that. Nicht nur, weil mit mir mein Team steht, auch weil ich Alpha bin. Komm nicht ran, nicht zu nah an die Squad. Glaub mir, bruh, hier sind Levels, higher class, like Alfa Yen. Also ich muss sagen, es sind auf diesem Album so ein paar sehr, ja, Enes schreibt schon, unique Songs dabei, ne? Es sind wirklich Sachen dabei, wo ich dachte so, what the fuck, hatten wir vorhin schon zweimal oder so, ne? Spannend, geiler Beat, es ist zwar Drill, aber irgendwie hat es nicht so diesen typischen, typischen Drill-Vibe. Ich weiß auch nicht. Ist das irgendwie schneller, oder was? Nee, das ist kein, ist das Drill? Ich kann es gerade überhaupt nicht, nee, ich glaube, ich glaube, es ist Drill von den Dynamiken, aber es ist einfach viel, viel schneller. Weil wenn du mal hinhörst, die Hi-Hat macht wieder T-T-T-T-T-T-T-T-T-T, ne? Macht eigentlich genau das und die Clab ist auch versetzt, also sind ja zwei Zeichen dafür, ne? Doch, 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 würde ich schon behaupten. Dafür fehlt mir der Bass. Der Bass ist leider kein, kein Grund dafür. Also, ne? Ah, ja. Ja, zieh noch ein Bruch ab, ja, dreht ihr mich nicht zu nah, sonst fallern die Huskies, ja. PTSD, Demons im Kopf, bin mit G's, doch auch mit Business, Männer, mein Budget wächst von selbst. Train on me, flowst in me, look and switch, flow brutal, herkunft gleich, from the end. Brother, versuch nicht, herzukommen, komm nicht ran, nicht zu nah an die Squad. Glaub mir, bruh, hier sind Levels, higher class, like Alpha Yen. Brother, brother, don't talk like that. Nicht nur, weil mit mir mein Team steht, auch weil ich Alpha bin. Guck, komm nicht ran, nicht zu nah an die Squad. Glaub mir, bruh, hier sind Levels, higher class, like Alpha Yen. Okay. Ey, ich muss sagen, war, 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 war unique. War unique. Mein Kopf war auf jeden Fall am Wackeln. Ach, keine Ahnung. Ob ich, ob ich, weiß ich nicht, weiß ich nicht. Fand ich jetzt nicht schlecht, aber jetzt glaube ich auch nicht so, dass ich den reinpacke. Wir kommen zum vorletzten Song, The One. Willst du mich verarschen? Warum kommt denn jetzt das Sample, das ich vorhin bei den Drums rausgehört hatte? Hä, das ist jetzt 50 Cent vor, also direkt das Sample. Bei dem anderen war es eher der, der Vibe, würde ich sagen. Die Drums und so weiter, ne? Okay. Was so ein Sample kostet, so ein Sample wirst du nicht einfach bekommen. Also, äh, erstens musst du dir die Rechte dafür holen, äh, und da geht's schon los. Also, warum sollte er dir die Rechte dafür geben? Da, da fängt's schon an. Also, da musst du schon, äh, anders argumentieren als Geld. Also, glaub mir, Geld juckt die Leute nicht. Ähm, das muss einfach geil sein. Und dann musst du wahrscheinlich noch ein geil, ne? Und dann musst du noch mal einen guten Batzen und noch Prozente draufsetzen, ne? Also, ich weiß von anderen Songs, äh, aber wisst ihr ja zum Beispiel von Juice WRLD. Äh, der hat, wie viel Prozent hat der abgegeben? Ich glaube, Juice WRLD hatte 90 Prozent oder so, oder 95 Prozent für Lucid Dreams abgegeben, ne? Also, von daher, schwierig, schwierig, wenn's das Originale sein soll. Na, Legacy, da sagst du auch ein bisschen was, hm, nicht Falsches, aber guck mal, Mob Deep war ja selber ein Sample, okay? Ein Song aus den 70ern oder irgendwie sowas, weiß ich nicht mehr. So, das heißt, das juckt keinen, keine Sau, was Mob Deep dazu sagen. Genau so wie, äh, wie bei anderen, ne? Wenn du das Sample von den originalen Leuten benutzt, dann interessiert es keinen anderen, wer sonst, ne? Ähm, aber so einfach nur pitchen oder so, das funktioniert nicht. Nein, Brudi, da kommst du nicht einfach mit durch. Nee, da musst du schon Dick-Prozente abgeben oder, ne? Also, da gibt's schon... Oder du hast Glück. Harik, dankeschön, Mann. Okay, ich kann verstehen, dass man den Song geil findet. Und, ne, ich hab ein paar Mal, glaub ich, gelesen, bester Song vom Album. Ähm, ich komm nicht drauf klar, muss ich ehrlich sagen. Also, da muss ich... Da hab ich einfach zu sehr die Melodie jetzt natürlich im Kopf. Und, äh, die Drums von dem Song vorhin, ne? Von dem Skit, glaub ich, war das. Ähm, die halt mehr in diese Richtung sind. Ist, ist, ist nicht meine Art der Interpretation von dem, von dem Sample. Aber Geschmackssache, ne? Ich, ich fühl die Drums, diese trappigen Drums da drauf irgendwie gar nicht so. Weiß nicht. Da hätt ich, glaub ich, sogar ne Drill-Version oder so spannender gefunden. Ja. Du, du, du. Du, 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 du. Also, ich muss sagen, zur Mitte vom Album war nicht so, nicht so spannend. Zum Ende hin, jetzt ist es auf jeden Fall wieder ein bisschen spannender, ne? Ähm, schon sehr abwechslungsreich, ne? Was? Was? Du siehst. Ich muss auch sagen, ich finde die weibliche Stimme darauf auch gar nicht passend, ne? Finde ich leider, ne, ist nicht mein Favorite, ne. Ist nicht meins, ist nicht meins, aber ist ja auch nicht weiter schlimm. Ich glaube, ich fand dafür DTMS zum Beispiel viel, viel stärker und so ein paar andere. Ich finde, die Stimme klingt so random da drauf irgendwie. Die Gitarre ist geil, aber die Stimme ist irgendwie so random da drauf. Fand ich jetzt irgendwie nicht so, ich fand das nicht so krass harmonisch irgendwie, muss ich sagen. Nö, nisch, nisch meins, nisch meins. Wir sind schon beim, schon beim Outro. DLS und Nike-Test, das müsste, glaube ich, der zweite Song von Nike-Test sein oder mit Nike-Test. Und DLS natürlich. Outro. Outro. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 So far away, far away Die Augen viel gesehen, doch Baby frag mich nicht Alles dunkel, doch zum Schlafen brauche ich warmes Licht Fühlt sich an wie Deep Depression, doch ich sagte nichts Ich habe es so gelernt, ich habe den Straßen Was ist denn das jetzt so laut? Was ist denn das jetzt auf einmal so mega laut, Alter? Das war alles vorher viel, viel leiser Was ist denn jetzt los? Okay, okay, das Intro war wunderschön, muss ich sagen, vom Klavier Stimme, okay Erstmal drauf einlassen Es ist das Outro, wir sind beim Outro Baby frag mich nicht Alles dunkel, doch zum Schlafen brauche ich warmes Licht Fühlt sich an wie Deep Depression, doch ich sagte nichts Ich habe es so gelernt, ich habe den Straßenblick Doch in mir tief drin brennt noch ein Licht Deshalb fühlst du dich so wohl, wenn du mit mir bleibst Deshalb fühlst du dich beschützt, wenn du mit mir bleibst Denn in mir tief drin brennt noch ein Licht Ich mach Big Stepper Shit Ich mach vergesst den Pain, weil ich zu clever bin Ich versuch es, doch immer wenn die Nacht einbricht Kommt der Schmerz zu mir zurück, ich krieg kein Auge zu Doch ich lauf nicht mehr zurück, damit ich besser bin Hab gelernt, Respekt, Kraft und Dankbarkeit Bitte komm nicht mit deinem Ego Shit Ich bin ein Mann und schaff das aus dem Käfig raus Boah, was für ein Outro Wow, ich muss auch sagen, ich fand Intro 2 bei Vipen besser Ey, das ist halt voll meins, ne? Voll meins, boah, ist das schön Boah, ist das einfach entspannt, Alter Holy Shit Okay, okay, okay Wir sind fertig Wir sind fertig Also ich sag jetzt, ich sag jetzt mal ganz ehrlich, ne? Also so viel Standarddrill war da jetzt nicht drauf Finde ich Also ich finde, ja, es waren definitiv zwei, drei, vier Dinger oder so Die, äh, von diesem, von diesem Drill-Ding her, die ich auch absolut nicht spannend fand Aber sonst muss man sagen, sehr, sehr, sehr abwechslungsreich Trotzdem hab ich nur, in Anführungszeichen, drei Songs, glaub ich, äh, ausgepickt, ne? Die ich jetzt nochmal hören werde Woran das liegt, weiß ich jetzt auch nicht Also ich bin ehrlich gesagt, soll der, wer ist das gleiche? Dann ist ein Mister gleich ab und dann zum nächsten Mal bis jetzt свinkelt투 Vielen Dank.